Hey zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video Battlefield 3 mit dem Jonas und Demu. Hallo zusammen! Was und der Mu? Jonas? Fabu, dort ist der eine gerade. Ja, merci für den Tipp, er ist da. Wir haben uns jetzt entschieden, einfach mal Noschar aufzunehmen. So wie die grössten Babos. So einfach ein bisschen Kill gewaschen. Und ich weiß auch nicht, was ich hier gerade am Machen bin. Hey, fuck it. Nein, jetzt. Ach, Warum bin ich nicht Medic? Ach, weisst. Wir nehmen jetzt einfach ein paar Tickets auf, vielleicht 100 oder so. Ein paar Tickets Dann schauen wir, wie die Tickets aussehen auf der Aufnahme. Ein Butcher! Am Arsch! Und dann So, kommt er von hinten Jetzt gehen wir gehen MP7. SG 553 trollen mit dem Werkzeug. Er hat noch Leute. Lele. Ich hatte ein Butcher gehabt. Ein Puccio. Aha ja, ein Puccio ist der Messer oder Komm schon, so. komm, nein! Nein, wieso? Ach! Die ist, nein, weißt du, M4. Warte, wie heisst die? M16A4 ist M16A4, okay. Die ist einfach geschissen, die ist einfach obergay. Aber gay powered. Ja, cool, gehe ich vom Kran, aber werde ich dreimal gekillt. So viel zu Frank Camper Noob und Gedöns. Ja, jetzt kann mich einer wiederbeleben, merci. Nein, ich habe wollen. Oh, ich bin ja am Aufnehmen, da darf ich nicht grossen Scheiß zusammenspielen. Oh shit, da kommt noch einer. Two guys with shotguns. Naps. Ja, da hat er recht, Lol. Shotgun ist einfach. Hast du mich jetzt gerade so verarscht, Fabu, hä? Hä? Was? Hast du das schon gemerkt? Was? Ah, du meinst wegen der Plötzlich kommst du Shotguns. weg und schiessest einfach, Ah, wow. nein. Ich spiele Okay, gerade MP412 Rex Es hat mir gerade das Spiel minimiert. Nein! Jetzt kannst du die Aufnahme gleich neu starten. im Warum? Fall. Einmal bei Fraps hat es ein Problem damit. Ja, es geht. Das Problem ist auch ein bisschen mit dem Synchronisieren. Ja, einer. Warte schau, ja nu, gibt so einen Spruch für, wenn man einen mit dem Werkzeug killt. Da müssen wir noch einen erfinden. So, jetzt hat es auch einen kleinen Oh nein! Fehler, aber ich hoffe, die Nein. Synchronisation ist nicht allzu schlimm. Sonst schreibt ihr es in die Comments, bitte schön. Ja, das merkst du Ja, selber bei so auch. einem Gameplay merkst du es eh nicht. Nein, merkst du aber Mal nicht so. wirklich. Wenn wir einfach Bullshit labern, dann kommt es ja nicht so drauf an, wenn Ja, du kannst Was? eigentlich den Bullshit nochmal aufladen. wir Cheater only Jam. So, jetzt tue ich nur Magnum Power. White Power würde ich dem sagen. Oh wait, niggas. Sorry Fabo, oder wenn wir jetzt den Kill haben Mir. weggenommen. Ja, wer ist da am Rauchen eigentlich? Ein ungesunder Mensch. Nein, Mann, er campt er dort! Okay, lass ich, wer hat mich reanimiert? Ah, viel zu viele Leute und ich tu einfach mal noch Scope 3 fetzen. Ey, warte, ja, nein, nicht. Nicht. Oh, Sniper! Hey, wenn ich. Ich lege, glaube ich, anders rum. Ja, 209 Ping. Ich glaube, das ist bei dir langsam Standard, oder nicht? Nee, voll nicht. Voll nicht, Alter. Viel zu viele Leute. UMP 45, so ein Noob. So ein Noob. Oh, jetzt habe ich schon gedacht, das bringe ich niemanden kaputt. Mach dich kaputt. Du hast mich provoziert, ich habe dir einen gegeben. Ich hab dir einen gegeben, du hast mir mein Chick Wo, nein. wollen. So, Boden liegen, campen. Da durch den Spalt. Spalt. Hast du das Medikit? Fabo! Ich Arsch. bin, das bin ich. Du bist so eine verwirrte Die hat Sau. vorher eins hergehauen, aber es ist schon gut. Nein, hast Ah, nicht. nein, Ja, kommen sie mit der Shotgun. Okay, Oh, Shotgun. Merci! Wenn sie mit der Shotgun kommen, Gut. dann kann Ja. ich das also auch. Was die können, kann ich schon lang. Hä? Und Wo sind die Leute überhaupt? Okay, du doch nicht mit der Shotgun, ich kann das nicht Können wir sie mal auch ein bisschen trollen? Patrouillieren. Oh, jetzt habe ich immer noch die Shotgun, ich bin doch dumm. Au! G18. G18! Ja, G18. Ja, schnell. Oh, wir haben schon eine Messerribbon bekommen. Das ist der dritte Putsch hier in dieser Runde. Aber bekommst du Messer schon nach drei? Au! Ja. Hui. Hey, tun sie nur oder spielen? Kommst du eigentlich auch Werkzeug-Ribbons? Ja. Spielen gerade die letzte Hure viel mit der Zeug. Mit der UMP 45, kann das sein? Die ist noch gut. Itla, kann das sein? Ja, 22. 4, 12 Rex. Finde ich gut. Oh, M16 auf A3 halt. Ja, genau! Da, Ah, genau. Jetzt langt's. Da kommt Papperlapapp. Nein, aber das ist wirklich so, wenn von hure Distanz innerhalb von weniger als einer Sekunde genommen wirst, kannst du drauf gehen, dass dem 16 A4 ist. Ja, wirklich. Oder dass er Cheater ist. Ja, vorhin so einen gesehen, gell, wollte mich gerade absnipern. Und dann bin ich schon tot. Und dann welche Waffe? Also ich bin auf dem Kran gewesen, dann ratet mal, welche Waffe. Am 16. Kiele, Kiele! Oh! Das ist das zweite Werkzeug Putio, ja. Ein Putio! Man muss einfach das U viel länger sagen, wenn man einen werkzeugelt. Ja. Sehe ich genauso wie du. Hey, wann, wo kommt die Granate her, Heimatland? Dann kommt, der kommt noch so rum. Er regt mich gerade auf. Boah, das nervt mich, das ist nicht für mich. Ich will rauf. Jetzt ist er gerade fertig. I'm getting high. Oh, jetzt habe ich gerade Glück gehabt. Yes! Was, schon fertig? Oh! Ein Putio. Ein Pupchen. Also, tschüss zusammen und bis zum nächsten Auf Mal. Ich Wiedersehen. hoffe, ihr Tschüss zusammen. schaltet wieder rein auf News 4 oder so. Vier. Tschüss zusammen. Auf Wiedersehen. Putio!